Zeit für meine Nachtruhe. Das fühlt sich so gut an. Seid ihr bereit für meinen Auftritt? Ich werde eure Ruhe an zum Bluten bringen. Madison, es ist viel zu spät für Rock'n'Roll. Guck mal, was ich gelernt habe. Bitte, ich brauche etwas Schlaf. Ach, na gut. Vielleicht kann ich ja leise spielen. Ach, das wird eine lange Nacht. Wuhu! Das hier ist für meine Fans. Yeah!